Jetzt stehe ich also daher. Wenn ich runterschaue, muss ich sagen, es ist mega tief. Aus Vineyard Bern wollen wir in diesem Jahr bewusster mutige Schritte für grosszügige Taten eingehen. Wahnsinn! Ich bin in einem Hauskreis und wir haben uns gesagt, dass wir uns gegenseitig drinnen ermutigen, im Alltag mutige Schritte zu gehen. Und es ist ermutigend zu sehen, was immer wieder daraus entsteht. So ist beispielsweise eine Frau, die in der Pflege arbeitet, hat erzählt, dass sie immer wieder zu einer Patientin kommt, die ein ganz schwieriges Leben hatte. Und darum ihre Pflegerinnen und Pfleger immer wieder beschuldigt. Einfach ein Räf ist, so richtig. Und die Frau vom Hauskreis, sie gibt immer wieder mutige Anteile an dem, was Gott in ihrem Leben tut. Und jetzt ist sie vor 2 Wochen wieder zu dieser Patientin gekommen. Und die Patientin hat zu ihr gesagt: «Weisst, wenn du zu mir kommst, ist es im Fall jedes Mal, als würde Gott selber bei mir zur Tür kommen.» Im Josua 1,9 lesen wir, wie Gott im Josua sagt: «Bist stark und bist mutig.» Und ist es nicht cool, dass Gott dem Josua befiehlt, mutig zu sein? Und es gibt in der Bibel so viele verschiedene Gebote, die wir immer lesen oder darüber sprechen, die eigentlich darum gehen, was wir nicht sollen sein oder nicht sollen machen. Wie die 10 Gebote: Du sollst nicht töten, du sollst nicht stehlen, du sollst nicht lügen. Aber hier haben wir ein Gebot, das uns aufzeigt, was wir sollen machen. Und ich glaube wirklich, dass, wenn wir mutig sind, das hilft, dass wir in unsere gottgegebene Bestimmung hineinkommen. Aber nicht nur das, es hilft auch, dass wir andere Leute in ihre Bestimmung hineinbringen können, indem wir ihnen das Wesen von Gott offenbaren, wenn wir für sie beten, wenn wir sie ermutigen, wenn wir grosszügig sind, zum Beispiel in der Mikrokasse hinten dran, das Essen auch noch nehmen und ihnen zahlen, dass sich die Leute fragen: «Warum machst du das?» Und darum wollen wir als Vineyard Bern die mutigen Schritte eingehen. Nicht nur, dass wir gemeinsam unsere Bestimmung hineinkommen können, sondern auch die Tür können öffnen für die anderen Leute, ihre Bestimmung können zu schmücken. Hammer! Mega schön! Hat also wahnsinnig Spass gemacht. Juhu!